Das ist ein uralter Ziegelschornstein und wir sind total glücklich, dass wir ihn wieder freigelegt haben. Das sind hier alte Leimflecken. Hier lag ein ziemlich potthässlicher Linoleumfußboden drauf aus Plastik und den haben wir weggenommen. Das meiste von diesem Leim ließ sich relativ gut lösen, aber diese Flecken hier, die sind noch übrig und die fordern ziemlich viel Ausdauer beim Abkratzen.